gegessen, gut gefrühstückt, Magen ist voll und jetzt sind wir am Beach. Das Schöne ist, du hast hier so viel Auswahl an verschiedenen Stränden. Guck mal, der Vibe, Alter. This is a very, very, very nice beach. This one is Coconut Beach. Cabalana. These are not pineapples, right? This is some. Oh, this is the red one. Und endlich wieder am Strand. Es war an der Zeit, meine Reise ein bisschen Revue passieren zu lassen und darüber nachzudenken, wie weit ich inzwischen gekommen bin. Mental, wie auch geistig, und ich den Tod meiner Mutter immer besser zu verarbeiten verstand. Inzwischen war mir klar, dass sich Vergangenes nicht mehr ändern konnte und dass es wichtig war, den Moment wieder zu genießen, aber auch langfristig wieder an meinen Zielen und an meinen Träumen zu arbeiten. Ich habe einiges in den letzten Jahren schleifen lassen, wo eigentlich mein Herzblut dran hängt. Aber das Leben und die Umstände einfach dafür gesorgt haben, dass ich dem Ganzen nie konsequent nachgehen konnte. Und ich fühle langsam immer mehr, dass es an der Zeit ist, diese Ziele und Ideen umzusetzen, um mich wieder selbst zu verwirklichen und um einen Sinn im Leben zu finden. Ich hätte diesen YouTube-Kanal zu einem ganz anderen Zeitpunkt starten können, wo alles läuft und ich mich von meiner besten Seite zeigen kann. Doch ich habe bewusst entschlossen, ihn eher an einem Tiefpunkt meines Lebens zu starten, damit die Leute die Möglichkeit haben, mit mir und diesem Channel zu wachsen. She's quite young. This dog is different. No, you come to me? No, you come to me? Viele der Leute werden sich inzwischen fragen, woher der Junge eigentlich das Geld hat, die ganze Zeit unterwegs zu sein. Und zu diesem Punkt werde ich sicherlich während meiner Reise auf diesem YouTube-Channel noch kommen. Denn es ist ein langer und komplizierter Weg. Und es wäre zu leicht, es in einem Video zu erklären. Fakt ist, dass mein Leben vor knapp 4-5 Jahren noch ein ganz anderes war und ich ein laufendes Business hatte, was mir monatlich einen relativ zufriedenstellenden Umsatz brachte. Als Corona dann Ende 2021 die Welt eroberte und ich gerade einen Flug nach Thailand gebucht hatte, hätte ich nicht ahnen können, wie sehr sich mein Leben in diesen nächsten 6-7 Monaten verändern würde. Ich verbrachte bis dato die beste Zeit meines Lebens, lernte so viel über mich selber kennen, lernte Menschen kennen, mit denen ich heute noch befreundet bin und die mein Leben bis heute noch prägen. Ich kam als so unglaublich transformierter Mensch zurück, dass ich eine gewisse Lebensweise nie wieder ablegen konnte. Als ich nach 6-monatigem Auslandsaufenthalt nun endlich zurück nach Deutschland kam, brach für mich bis dahin eine stabile Welt zusammen und alles stellte sich auf den Kopf. Die Lockdown-Maßnahmen der Regierung machten es mir unmöglich, eigenständig Geld zu verdienen und irgendwie einem normalen Leben nachgehen zu können. Gerade uns Selbstständige hat es in dieser Zeit unglaublich hart erwischt. Im Zuge dessen verstritten sich mein damaliger Partner und ich, und auf die einzelnen Punkte will ich jetzt nicht eingehen, aber im Prinzip verlor ich mein ganzes Business, was ich mir bis dato in 4 Jahren harter Arbeit aufgebaut hatte. Und jetzt sitze ich hier, ein paar Jahre später, mit wahrscheinlich mehr Geld auf meinem Konto, als ich jemals zuvor gesehen hatte.
Ich war schon immer ein kleiner Junge mit großen Träumen und mir wird jetzt langsam erst bewusst, wie nah ich diesen Träumen doch komme. Manchmal werden uns gewisse Dinge erst klar, wenn sich unser Leben auf das Wesentliche reduziert und wir uns mit kleinen Dingen zufrieden geben müssen. Doch genau aus diesen Tälern des Lebens habe ich am Ende doch am meisten Kraft geschöpft und mein Leben zu einem Besseren gewendet. Ihr Lieben, ein weiterer Tag im Paradiese. Ich habe mir gerade einen schönen Shake geholt, den Tag mit Sport begonnen. Und die zweite Runde Eisbaden hinter mir. Ich habe am ersten Tag, mein Rekord liegt eigentlich bei 3 Minuten. Ich habe das letzte Mal vor 1,5 Jahren Eisbaden gemacht. Ich habe direkt 5 Minuten gemacht und daran merkt man, wie wichtig mentale Stärke ist. Und ich weiß, dieses Mal, vorgestern habe ich die erste Runde gemacht, waren es glaube ich 12 Grad. Und dann habe ich mir gedacht, ja klar, dann muss ich es heute auch wieder schaffen. Temperatur lag bei 9 Grad. Nach 1 Minute hatte ich keinen Bock mehr. Und du hast immer jemanden bei dir, der Zeit für dich zählt oder dich ein bisschen motiviert. Aber mir war es scheißegal. Ich habe mir gedacht, ich komme einfach raus, mir ist egal, was die anderen Leute denken. Und diesen Punkt werdet ihr im Leben so oft finden. Das könnt ihr auf so viele Sachen übertragen. Nicht aufs Eisbaden oder aufs Trainieren. Also, was habe ich gemacht? Ich habe meinen Körper ausgeschaltet, den Kopf angeschaltet und habe gesagt, wer ist hier der Boss? Und dann habe ich 5 Minuten durchgezogen. Ich war baff, als er gesagt hat, noch 15 Sekunden. Ich habe gesagt, was? Und ich hätte locker noch 1 Minute, 2 dranhängen können. Aber man muss es auch nicht übertreiben, sondern langsam reinkommen, langsam seine mentale Stärke stärken. Und im Endeffekt, ja, ich weiß, dass ich das auf all meine Probleme im Leben übertragen habe und übertragen kann. Und das ist der Hauptgrund, warum ich überhaupt Sport mache und warum ich Eisbaden mache. Es geht gar nicht um den Körper. Das ist ein positiver Side-Effekt, dass ihr gut ausseht und dass ihr euch gut fühlt. Das ist dann eine Sache. Es geht um das Mentale. Das ist das Allerwichtigste. So, ich mache mich jetzt wieder ins Salwa Headquarter zurück. Bisschen resten und dann ready für den Beach. Und gucken mal, was der Tag heute so bringt. Ich war wirklich sehr aktiv die letzten Tage, obwohl ich hier echt im Chill-Modus bin. Deshalb wahrscheinlich chillig am Strand gehen, später noch mit ein paar Jungs treffen, die grillen, mal einen schönen Fisch auf den Grill klatschen, mit ein bisschen Lagerfeuer und 1, 2 Bierchen und den Tag ausklingen lassen. Aber jetzt ist noch relativ früh, ich glaube wir haben jetzt 12. Ich fahre jetzt erstmal zurück. Good morning. Ich bin ein wenig verschlafen. Do I mind what? A big problem. This is no film set. Nobody's allowed outside here. Of course you can do whatever you want. It shows that you lied. We're super funny in the morning, like without I can't even think much. Since when you put your laundry out here? Oh, because I'm washing it now. Are you washing it by hand? Guck mal, die Frau kann noch was, Alter. Buckets gemacht. Die Frau kann tatsächlich selber noch mit Hand waschen und macht das auch. Welche Frauen machen das noch? Ich? Ja. Bravo, Madame. Hier draußen geht's ums pure Überleben. Du musst auch mit der Hand waschen. So, ich habe mich entschlossen, mein Bart zu rasieren oder zumindest ein bisschen zu trimmen, weil der sprießt aus allen Ecken. Und wenn ihr seht, da hinten steht ein Stuhl und da ein Spiegel. Was ein geiles Gefühl, draußen einfach seinen Bart zu rasieren, oder? Leute, sag mal hier, aber mitten ist nicht scharf wieder. Also mal scharf machen, ganz viel Spaß. Also, ja, danach hoffe ich mal, dass wir ein bisschen besser aussehen. Look, in my line, I get ready. Feeling too trippy, get it cracking like a levy. I'ma show 'em all how to party if they let me. Cue the countdown and release the confetti. The party don't start till I get there. I said it's all in the rest and it ain't fair. I've been waiting on this moment my whole life. Yeah, give me my crown if it's just right. You make it look good. Watch yourself, huh? Yeah, you make it look good.
mein Zeug. Mademoiselle geht zu ihrer Yoga-Klasse. Ich brauche einen Kaffee und einen kleinen Jay. Und werde ein bisschen arbeiten. Ich muss ein paar Sachen strukturieren. Ich habe ein paar Ideen, an denen ich arbeiten will. Das heißt, ich werde eine kleine Mindmap vorbereiten. Und um 15 Uhr habe ich meine erste Surfklasse. Werde ich euch noch nicht mitnehmen, weil ich mich nicht auf die Kamera konzentrieren kann, während ich surfen lerne. Vor allem etwas zu versuchen, was man noch nie gemacht hat. Ich bin sehr ehrgeizig. Ich weiß, dass ich die Krise kriege, wenn ich was nicht auf Anhieb kann. Aber es ist gut, sich auch mal wieder in so eine Lebenssituation zu begeben. Es ist eigentlich immer gut, sich in neue Lebenssituationen zu begeben. Merkt euch das. Meine Surfstunde fällt auf jeden Fall erstmal flach. Die Wellenbedingungen sind nicht so, wie wir sie haben wollen. Finde ich aber auch korrekt, dass mein Surflehrer gesagt hat, hier, weißt du was, das ist nicht perfekt für dich. Es ist einfach zu ruhig. Man braucht schon ein bisschen Wellen. Und er hätte auch mir einfach so eine Stunde geben können, dann hätte ich ihn bezahlt. Aber so ist es jetzt. Korrekt auf jeden Fall von ihm. Ich gehe jetzt an den Strand. Ich glaube, ich mache mir einen chilligen, packe ein Buch ein und entspanne einfach. Ich habe die letzten Tage viel Gas gegeben. Heute kein Fitnessstudio, gönne mir mal ein bisschen Auszeit. Der Mann muss auch mal für sich sein. Salwa ist beim Yoga. Und ja, gucken wir mal, wo wir landen, ne? Ihr Lieben, mir geht es auf jeden Fall sehr, sehr gut. Also ich habe Ruhe gefunden. Auch wenn die ersten Wochen wirklich, wirklich geil waren. Ich habe so viel in den Malediven gesehen, ich habe so viel in Sri Lanka gesehen. Ich merke einfach, dass es auch gut tut, irgendwo mal anzukommen und ein bisschen zu setteln. Ja, auch ich, verrückter Nomade, brauche mal ein Headquarter, eine Base. Und hier bei der Selwa geht es mir echt gut. Ich kann machen, was ich will. Ich komme hier von überall hin. Unawatuna liegt tatsächlich sehr, sehr zentral. Man braucht so, allein bis Mirissa sind es nur 45 Minuten, aber dazwischen hat man halt Midigama, Villigama, es sind alles unterschiedliche Orte. Aber wir machen uns jetzt auf jeden Fall mal vom Acker. Bisschen Salzwasser ins Auge kann nicht schaden, ne? Ayubuan, good morning, my dear. Hi. Salu hat mir das letzte Mal gezeigt, kurz bevor wir zum Strand gegangen sind. Junge, ich habe mir einfach so eine riesen Portion reingeballert. Ich zeige euch das gleich. Chia Pudding mit allen möglichen Obstsorten, Mango, Ananas, Ananas, Nüssen, Granola und dachte, das wäre aber eine kleinere Portion und dann habe ich mir noch Rührei etc. dazu bestellt. Alter, ich war so voll. Ich esse so gut zur Zeit. Ich esse 3-mal am Tag und zwar richtig krasse Portionen. Ich will ja noch fit werden. Ich habe ja eigentlich gesagt, ich will mal knapp an die 100 Kilo kommen. Habe aber irgendwie letzte Woche nicht so diszipliniert, halt keinen Sport gemacht die letzten 2 Wochen. Dementsprechend auch nicht so regelmäßig gegessen, aber jetzt bin ich wieder im Modus. Und ich freue mich, einen entspannten, chilligen Tag machen zu können. Ist voll angenehm hier, schöner Vibe. Senor Peacock, good morning. In the morning. Where are you girls you're actually always screaming for? Never seen it. Guck mal bitte hier, Alter, guten Morgen. Ihr seht, ich habe schon mein Surfer-Outfit an, das ist der 3. Tag. Look at this piece of cake. Don't break it.